1. Auf den Straßen sträumende Jungs, in kurzen Hosen trotzen dem Winter, denen wir die Hänge hinabrollen spüren. Wir räumen die Gläser vom Tisch. Die Flaschen werden verschenkt an alle, denen wir blau aus den Mündern quellen. In diesen Kneipen wischt der Wirt die Stadt vom Tresen die achtlosen Tränen darunter. Die Bierdeckel weichen mit hin die Strichlisten am Rand. Fünf sind voll und niemand bringt den anderen nach Haus. Man macht sich längst nichts mehr vor und weiß, man ist sicher, bis die Kneipe schließt. 2. Komm, zieh deinen blauen Anzug an, sobald die Laternen die Lichter schließen und die Müllabfuhr schon auf den Beinen deine Schätze sortiert, ist unsere Zeit. Fallen wir durch die Kneipen, mein Freund. Du stürzt durch die Pfützen, so irre, dass ich mir den Kopf breche. Am Dunkel, von dem du jaulst, dass es dich höhle und du ganz jenseitig wirst. Glaubt keiner den geplatzten Adern, schreiben alle. Ein Unglück, zu dem du hättest weichen können. Zwischen den Grenzen in deinem Pass steht es. Eindeutig, du wusstest nicht, wohin gehen. Was du weißt, schreibst du auf. Leb wohl. 3. Du hast mich in dein Zimmer gesperrt. So kahl. Hier sind alle Dinge vorausgestorben, so kahl. An deiner Wände hänge ich Bilder, die ich heimlich von dir machte. Ein Seefahrer gebeugt über die schiefen Wörter. Der Schreibtisch kentert in deiner zuhausten Bude. Darauf ein Becher, in dem du dein Gewicht in Asche messen kannst. Vor deinem Fenster steigt der Pekel und ich gehe. Ich gehe. So weit, ohne zu wissen, unter welchem Himmel. So weit du nun deine Füße strecken kannst, suche ich die schönsten Friedhöfe ab und lese die Inschriften den Toten vor und sage ihnen, daraus hättest du etwas gemacht. So weit, ohne zu wissen, dich er eternal. So weit, ohne zuhisy enfermedet. Vielen Dank.